Eha, gehn mer in Berg, oder was? Na, auf die Wiesn. Aufs Oktoberfest? Ja. Da brauchst das ganze Graffi da. Ja, freilich. Seil und Karabiner, mit dem häng ich mich dann am Tisch fest, sobald ich einen gefunden hab, und da geh ich dann nimmer weg. Ja, und für was brauchst du die fetten Bergstiefel? Na ja, für einen tiefen Schwerpunkt. Falls ich dann doch einmal zum Bison gehen muss, dann schmeißt's mich nicht so leicht. Ja, musst du denn aber so viel saufen? Der war gut auf der Wiesn. Ja, aber du brauchst doch keine Handschuhe nicht. Ah, die han ja nur für den Notfall, falls das mit die schwaren Schuhe nix nützt, weil nicht, dass mer noch meine Finger zertrampeln. Und der Helm, der ist dafür da, für den Fall, dass die Maske tiefer fliegen. Super Idee, ha? Ja, ganz super. Wie war's jetzt, wenn ich mitgeh tät, ha? Und tät mer wie so ein Bernhardiner ein Fassel Schnaps um den Hals binden. Tätst du das machen? Jetzt schau, dass du schleichst, aber gleich, gell? Also eher nicht.